Bats drauf, Ivan, ha? Wie kummst du denn jetzt da drauf? Mann, nur die Rosen und, komm, hey, so aufgestriegelt hab ich dich überhaupt noch nie gesehen, ha? Und wenn's so war, das geht keinem was an, okay? Ja, dann eh net, hey, ich weiß von nix. Du, und ich sag auch gewiss nix weiter, gell? Nein, gewiss net. Servus. Hey, seit wann geht's denn Mittag zum Wirt? Das war einfach so eine spontane Blitzidee. So, Blitzidee. Schon klar. Bin gespannt, was das wieder für eine ist. Bestimmt so eine aus dem Katalog. Ja. Glaub ich. So ein Zufall. Die Spanglertrupp macht heut ausgerechnet bei der Kathi Mittag. Um 5 vor 12. Ja, so ein Zufall. Aber wir haben direkt quasi eigentlich fast gegenüber eine Baustelle und haben uns gedacht, wir kommen ein bisschen eher, nicht, dass wir keinen Platz mehr kriegen. Na, da braucht's keine Angst zu haben. Da ist noch genug frei. Da, sogar erste Reihe. Danke. Grüß euch, Männer. Servus. Servus. Du verzählst gewiss nichts weiter, gell, Kathi? Nein, nein. Drei Bier? Oh, genau. Das war's. Weiß von euch irgendeiner was, was das für eine ist, die wo jetzt da kommt? Keine Ahnung. Wahrscheinlich aus dem Internet. Profil: groß, sportlich, schlank und dann das doch grad so ein laufender Kubikmeter. Zum Bayerischen. Grüß euch. Grüß euch. Das war so klar. Der Rest der Familie kommt Zeitung nachher auch noch. Zeitung? Wieso Zeitung? Ah, hast recht. Wenn der Buschfunk funktioniert, braucht man keine Zeitung. Gell, Kathi? So, also die drei Bier. So, zum Wohl, ha? Das haben wir uns verdient. Wisst ihr irgendwas? Die muss entweder blind oder blöd sein. So, beides, beides. Ja, gesagt. Das glaub ich, ja. Bist du der Tom? Tom? Ja, genau, das bin ich. Dann bist du die Tanja. Ja. Also da, hock dich her. Danke. Bitteschön. So, grüß dich. Darf's auch ein Bier sein? Bier? Nee, ich trink kein Bier. Ich find den Geschmack grauenvoll. Siehst du's? Gewusst, dass da was faul ist. Scheiß Dating-Plattform. Kathi, zahlen. Gleich. Zahlen. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.